Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heute am 1. Mai begehen wir das Fest Mariens, der Schutzfrau Bayerns. Die vielen Marienwallfahrtsorte in unserer bayerischen Heimat bezeugen eine innige Verehrung der Mutter Gottes. Seit Jahrhunderten wird sie als Schutzfrau unseres Landes angerufen. Auch wenn wir heute noch keine öffentlichen Gottesdienste feiern können, lade ich euch alle zu Hause ein, diese Andacht aus der Pollinger Kirche heute mitzufeiern. Und ich begrüße Sie und euch alle ganz herzlich dazu. Gerade in schwieriger Zeit, wie dieser jetzt gerade, rufen wir heute die Gottesmutter um ihren Beistand an. Wir beten. Heilige Maria, Mutter Gottes, seit alters her verehren dich die Menschen in unserem Land als Schutzpatronin Bayerns. Im Vertrauen auf deine mütterliche Fürsprache kommen wir zu dir mit unseren Sorgen und Nöten, besonders auch in diesen für viele so schwierigen Tagen, aber auch mit unseren Freuden und Hoffnungen. Maria, du Schutzpatronin Bayerns, dir vertrauen wir uns an. Sei du unser Schutz und unsere Fürsprecherin. Stärke in unserem Land das Band der Einheit und der Liebe. Erbitte uns den Segen deines Sohnes Jesus Christus, den du uns geschenkt hast. Amen. Lesung aus dem Lukas-Evangelium. Nach einigen Tagen machte sich Maria auf den Weg und eilte in eine Stadt im Bergland von Judäa. Sie ging in das Haus des Zacharias und begrüßte Elisabeth. Als Elisabeth den Gruß Marias hörte, hüpfte das Kind in ihrem Leib. Da wurde Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du mehr als alle anderen Frauen und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? In dem Augenblick, als ich deinen Gruß hörte, hüpfte das Kind vor Freude in meinem Leib. Selig ist die, die geglaubt hat, dass sich erfüllt, was der Herr ihr sagen ließ. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Magnificat,
Die Patrona Bavariae auf der Münchner Mariensäule ist die Mitte des bayerischen Landes. Von ihr aus sind alle Wege in Bayern gemessen. Bei der Wiederaufrichtung am 8. Dezember 1971 nannte sie der damalige Erzbischof von München und Freising, Julius Kardinal Döpfner, eine Säule der Gerechtigkeit im Gemeinschaftsleben. Und er fuhr fort: Wir haben inzwischen erlebt, wie in den vergangenen Jahren inmitten der Freiheit Unmenschlichkeit, Unsittlichkeit und Ungerechtigkeit nicht verschwunden sind. Die menschliche Gesellschaft scheint sich von Gott zu entfernen. Gerade deshalb darf die Mariensäule in dieser Zeit nicht einsam stehen. Wir Christen müssen heute bewusst zu ihr aufschauen und unser Land unter den Schutz der Mutter des Herrn stellen. Ich denke, diese Worte Kardinal Döpfners sind absolut aktuell, auch wenn wir jetzt 50 Jahre später haben. Das gilt auch heute in unserer schwierigen Situation, die unser ganzes gesellschaftliches und kirchliches Leben in Frage stellt. So dürfen wir, wie unsere Vorfahren, voll Vertrauen zur Mutter Gottes aufschauen und sie bitten: Ewiger und barmherziger Gott, in deiner Liebe hast du die Jungfrau Maria erwählt, Mutter deines menschgewordenen Sohnes zu werden. Wie sie auf Erden unserem Herrn Jesus Christus nahe gewesen ist, so vertrauen wir im Glauben auch heute auf ihre mütterliche Fürbitte. Lass die Menschen unseres Landes, das die Mutter der Liebe zur Patronin erwählt hat, in Liebe einander verbunden sein. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, vom Heiligen Geist bewegt, hat dich einst Elisabeth selig gepriesen, als die Gesegnete unter den Frauen, weil dein Glaube dem Herrn die Tür in diese Welt aufgetan hat. Wie du es unter dem Anhauch des gleichen Geistes vorhergesagt hast, preisen dich seither selig alle Geschlechter. Voll Freude treten wir in dieser Stunde ein in den Lobpreis, den der Geist deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, in allen Generationen erweckt hat. Unsere Vorfahren haben dich als ihre Schutzherrin erwählt, als die Herzogin ihres Landes, deren mütterliche Güte über aller menschlichen Herrschaft als Zeichen der neuen, befreienden Herrschaft Jesu Christi steht. Die Wege unseres Landes kommen von dir und gehen durch dich zu ihm, der der Weg selber ist.
So bitten wir dich in dieser Stunde. Sei du die Patronin unseres Landes, unseres Bistums, auch in dieser Zeit. In dem Streit der Parteien sei du Versöhnung und Friede. In den Weglosigkeiten unserer offenen Fragen zeige uns den Weg, die Streitenden versöhne, die Müden erwecke, gib den Misstrauischen ein offenes Herz, den Verbitterten Trost, den Selbstsicheren Demut, den Ängstlichen Zuversicht, den Vorwärtsdrängenden Besonnenheit, den zaudernden Mut, uns allen aber die tröstende Zuversicht unseres Glaubens. Stärke die Leidenden und die Kranken. Erleuchte die Regierenden und führe uns zueinander im Frieden des Herrn. Ermutige uns zu glauben, wie du geglaubt hast. Mutter Gottes, Patronin Bayerns, bitte für uns jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Heilige Maria, Schutzfrau Bayerns, in den Sorgen und Nöten unserer Zeit kommen wir zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. In der Sorge um unsere Familien und Kinder kommen wir zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. In unseren Anliegen für eine gute Zukunft, dass unsere Kinder und Jugendlichen in Frieden und in einer lebenswerten Umgebung aufwachsen, kommen wir zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. In der Sorge um die Weitergabe des Glaubens in unserem Land kommen wir zu dir.
Mutter Gottes, wir rufen zu dir. In der Bitte für die Kranken und Leidenden, für die Sterbenden und die Toten kommen wir zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. Auch in den Nöten der momentanen Corona-Pandemie kommen wir zu dir. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. Im Gebet für unser Heimatland kommen wir zu dir, für Auen und Fluren, für Seen, Flüsse und Wälder, für die so reich gesegnete Schöpfung und für die Menschen, die hier leben. Mutter Gottes, wir rufen zu dir. Gütiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Wir verehren sie in besonderer Weise als Schutzfrau unseres Landes. Bewahre uns unter ihrem mütterlichen Schutz vor jedem Angriff des Bösen und gib, dass wir ohne Furcht dir in Heiligkeit und Gerechtigkeit dienen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Bruder und Herrn. Amen. So beten wir gemeinsam das Gebet, das unser Herr Jesus Christus seinen Jüngern und auch uns zu beten gelehrt hat. Und ich lade ein, auch zu Hause jetzt vielleicht aufzustehen und mitzubeten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, der Patronin unseres Landes, auch der Patronin dieser unserer Kirche, segne und behüte uns und alle, die uns am Herzen liegen, der gütige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit. Amen. Sing.